Hey Madison, der Vokal wartet schon auf dich. Langweilig, dass du jedes Jahr gewinnst. Nicht mein Problem, dass niemand so gut ist wie ich. Was hat dich umgestimmt doch noch mitzumachen? Tacos. Was? Und Filme. Und Surfen. Muss ich das jetzt verstehen? Kiki hat mich daran erinnert, warum ich so gerne hier bin. Außerdem, vielleicht ist ein Wettbewerb doch nicht so was Schlechtes. Ich dachte, du hast Wettbewerbe. Die können auch sinnvoll sein, besonders wenn sie mich zu besserer Leistung motivieren. Gewinnen ist mir egal. Ich will nur sehen, was ich da draußen kann. Schöne Philosophie, aber du weißt schon, dass Madison ihr allerbestes geben wird, um dich alt aussehen zu lassen? Hi Mädels. Hi Madison. Ich wollte euch nur Glück wünschen. Ich bin mir sicher, dass das eine tolle Erfahrung für euch wird. Danke. Falls ihr irgendwelche Tipps braucht, stehe ich voll zu eurer Verfügung. Sieht ihr, was ich meine? Sie will dich so richtig auf die Schnauze fliegen sehen. Danke. Danke.